Herzlich willkommen im La Palma, wo es das beste Essen gibt. Güler, was gibt's heute Feins? Heute gibt es Spaghetti, Gorgonzola. Schau mal, was es hier Feins gibt. Spaghetti mit Gorgonzola-Sauce. Die wir doch mal probieren. Da. Oh, das ist dann cool, direkt aus der Pfanne raus essen. Mega fein. Merci, Güler, für das feine Essen. Und tschüss zusammen. Bis zum nächsten Video.